So, wir fangen mal direkt an mit Maretto. So. Maretto, mein Lieber, danke nochmal für den Follower. Ja, und wir checken jetzt mal deinen Beitrag hier ab. Maretto mit Niemals stehen. Retro-Perspektive EP. In Klammern. Gar nicht toll, ich trage Narben voll auf meiner Haut und stehe dazu. Habe Stolz, Ehre, Dude, und dann ist auch gut. Frage, was hast du? Träume so wie Seifenblasen, fahre nie die Main Road, drive lieber die Seitenstraßen. Braucht nicht die Eins zu haben, stell mich lieber hinten an. Es reicht, um Nein zu sagen, was ihr macht, ist Kinderkram. Zuerst sagt ihr. Aber auch geil, ne, dass du sagst, ja, ich stell mich lieber hinten an. Ja, so, ich muss mich nicht in den Vordergrund immer drängeln, so gesehen. Ich stell mich lieber hinten an, denn das, was ihr da von euch gibt, ist Kinderkram und so. Auch coole Line. Finde dann natürlich auch den Sinn dahinter sehr, sehr nice. Mir gefällt auch der Beat. Er ist sehr chillig, schön oldschool. Ich mag auch zum Beispiel seine Stimme. Die kommt sehr gut auf den Beat. Sehr, sehr entspannt, ne? Wie er halt auch zum Beispiel auf dem Beat gerade rappt. Auch so vom Flow her, ne, passt es auch sehr gut. Es ist halt wirklich so richtig schön on point und gechillt, geschmeidig, ne? Es ist nicht zu wenig, nicht zu viel. Kommen wir mal weiter. Bruder, dein Blast wie Schwester. Machst auf Ferrari, doch fährst mit der Espa. Eure Kunst ist Lester, meine direkt auf das Maul. Brauche nie ein Messer. Bitter Ticker, so sieht's aus. Ich will nicht hoch hinaus, bleibe lieber auf dem Boden. Picke Beats und schreibe Strophen. Ihr abdeckst du kleine Hoden. Ich kann keinen loben, Vorhang fällt es immer so. Alles Camouflage, wie Gott, der da im Himmel wohnt. Vieles kann's nicht. Aber auch geil, ne? Alles Camouflage, wie auch der Gott, der da am Himmel wohnt, ne? Warte mal hier. Vorhang fällt es immer so, alles Camouflage. Fällt es immer so, alles Camouflage. Auch richtig schöner Flow. Bitter Dicker, so sieht's aus. Ich will nicht hoch hin. Oh, der Dicker, so sieht's aus. Ja, finde ich auch super. Also vom Flow her variiert es auch, ne? Schöne Flow-Variation mit drinne. Und es ist auch nicht monoton. Klingt auf jeden Fall sehr nice. Hinaus, bleibe lieber auf dem Boden. Picke Beats und schreibe Strophen, ihr habt nix. Picke Beats und dicke Beats. Das ist auch wieder das, was ich auch richtig nice finde halt, ne? Wenn man da so Kleinigkeiten halt auch manchmal drin hat, ne? Dieses Pickebeat, ne? Sehr nice. Du kleine Hoden, ich kann keinen loben. Vorhang fällt es immer so, alles Camouflage. Wie Gott, der da im Himmel wohnt. Vieles kannst nicht ändern. Die meisten sind auf Blender. Ne Gamma, keine Gangster. Und deshalb glaub ich, was ich seh. Hey, der Gesang gefällt mir auch sehr gut. Also die Hook ist nice. Es hat auch so einen Ohrwurm-Charakter. Also so würde ich auch eine Hook machen, halt dieses. Ist es sogar auf die Melodie? Es ist sogar, ja genau, der leitet sich ja genau von der Hook-Melodie. Ne? Also er bedient sich so gesehen der Melodie in der Hook. Aber das ist sehr, sehr entspannt und hört sich sehr gut an. Egal, was sie hinter dem Rücken redet, aber. Und das war natürlich auch eine richtig nice Sache, dass der Beat erstmal so schön gedribbelt wurde. Ja, und danach ging es direkt in den zweiten Part. Jetzt. Es ist mir scheißegal, was sie hinter dem Rücken redet, aber hör ich einmal mies, drück ich Penis in die Kehle. Ich weiß, wofür ich lebe, meine Kinder stolz machen. Ihnen Werte zeigen, willst du heizen, musst du Holz hacken. Egal was. Oh, will meine Kinder stolz machen, willst du heizen, musst du Holz hacken. Sehr schöne Zeile. So gesehen, du musst ja erstmal für das, was du haben möchtest, musst du auch für arbeiten, so, ja, und finde ich gut. Ich einstehe, passt es einmal nicht. Gibt es auch noch Kleidcreme? Ich schaffe, was ich will. Lass mir nichts einreden. Habe ein Leben und Ratten, ich zeig's denen. Falsche Leute brauche ich nicht. Habe genug zu tun, waschen immer Straße. Seit den Kinderschuhen. Aber auch nice beim Beat, ja, dass da auch manchmal solche Scratches mit reinkommen, ne? Wie der Beat dann nochmal so schön gescratcht wird.
Richtig nice. Genauso wie nach der Hook, da wo dann kurz der Beat gescratcht wurde und dann der zweite Part einschlägt. Deswegen weiß ich, Hunde die Bellen beißen nicht. Deswegen weiß ich, Hunde die Bellen beißen nicht, Hunde die Bellen, ja, das ist wieder dieses Gedribbelte nochmal in der Stimme halt, ne? Dass er das auch nochmal so, so eine Technik auch nochmal, so eine schöne Technik auch noch an den Tag legt, ne? Dieses mit den Worten dribbeln, mag ich auch. Das ist auch wieder eine Art der Flow-Variation, halt mitten im Text nochmal, ja, dieses Dribbeln, dieses Worte dribbeln. Dieses Miggity Miggity Mac. In der Straße, seit den Kinderschuhen, deswegen weiß ich, Hunde die Bellen beißen. Hunde die Bellen beißen nicht, Hunde die Bellen beißen nicht, deswegen weiß ich, Hunde die Bellen beißen nicht. Nicht Löwe, der gern Fleisch ist, dreist wird es einfach tun. Die meisten Menschen sind falsch wie Gesetze, kennen keine Werte, es reicht auf die Fresse. Ich lebe im Jetzt, morgen kann ich tot sein. Ein 31er frisst bei mir den Bordstein. Vieles kann's nicht ändern, die meisten sind auf Bänder. Der Gamma keine Gangster, und deshalb glaub ich, was ich seh. Vieles kann's nicht ändern, ich seh über die Länder. Nice. Und deshalb glaub ich, was ich seh. Und deshalb bleib ich niemals stehen. Das finde ich auch wieder sehr geil. Und deshalb bleib ich niemals stehen. Einfach den Beat nochmal komplett nutzen. Und deshalb glaub ich, was ich seh. Vieles kann's nicht ändern. Nice. Und dann noch am Ende, da denkt man, jetzt kommt nochmal die Hook. Aber nein, man macht doch nur mal kurz das Ende noch mal spannender für die Leute. So, ja, ey, feier ich. Ja, alles richtig gemacht. Ne? Dazu hätte man natürlich auch ein cooles Musikvideo drehen können, weil das ist echt ein geiler Song. Bin auch von der Mische her, klingt das auch sehr nice. Ist auf jeden Fall ziemlich nicer Oldschool-Raw-Shit. Ja, kann man auf jeden Fall sich gut geben. Und die Hook bleibt im Kopf. Ja, also die Melodie auch direkt, dieses das hat auf jeden Fall was. Ja, also Leute, checkt das gerne mal ab. Ich gebe euch mal den Link. So. Mir gefällt das richtig gut, weil er auch so gesehen so Gesangseinlagen noch mit drin hat. Auch sogar dieses Miggity-Miggity-Mac-mäßige, ja. Schöne Oldschool-Feeling noch mal mit drin. Dann die Stimme so relaxed, aber trotzdem gut betont auf dem Beat, ja. Und vom textlichen her finde ich das auch ganz nice. Ja? Also, alles richtig gemacht. So, gerne mal ein Like. Gerne auch ein Abo. Ja? Und so. Ja, die Hook hat auf jeden Fall so einen Ohrwurm-Charakter, muss ich schon sagen. So, wie findet ihr es? Alles Eigenarbeit, Text habe ich auch geschrieben. Sehr gut, ja, das ist ja auch das Mindeste auf jeden Fall, was man machen sollte, ja, den Text selber schreiben. Es gibt natürlich einige Kandidaten, die schreiben ihre Texte ja nicht selber, ja. Maretto hat hier nämlich noch einen Song, okay. Da disst ja sogar jemanden, den ich kenne, Hektiker. Okay, und aber dann machen wir jetzt dann nach dem anderen Song, weil das ist nämlich so eine Sache, direkt danach wieder derselbe Künstler, ne? Ich will halt schon ein bisschen Abwechslung drin haben. So, wo bekommt man die EP, fragt sich auch nochmal die gute Freezy. So, da muss ich mal kurz gucken. EP, mal gucken hier. Die EP ab den 27.09.2019, okay, zum Download erhältlich auf dieser Seite. Ich kann ja mal die Seite reinballern. So. Da sollte die EP da sein. Und das war's. Ja. Auf jeden Fall checkt das ab. Ja. Hier. So, finde ich sehr, sehr nice.